Mutter? Was? Ich gehe. Wohin? In den Weinberg. Warte! Willst du etwas? Das Frühstück, Junge. Lass nur, ich werde Trauben essen. Gib mir das Messer. Zu was? Um sie zu schneiden. Das Messer! Messer! Verflucht seinen Messer und der Bohr, der sie erfand. Und selbst die Haken und Spaten des Ackers. Alles, was den Körper eines Mannes zerfetzen kann. Ein schöner Mann, die Blume im Munde, der in die Weinberge geht oder zu seinen ererbten Olivenbäumen. Und dieser Mann kommt nicht wieder, oder wenn er wieder kommt, nur darum, dass man einen Palmzweig auf ihn lege. Oder eine Schüssel mit grobem Salz, dass er nicht aufquillt. Ich verstehe nicht, dass du dich unterstehst, ein Messer zu tragen, noch dass ich die Schlange in der Truhe dulde. Ist es jetzt genug? Und wenn ich 100 Jahre lebte, würde ich von nichts anderem reden. Er ist dein Vater, er roch wie eine Nelke und ich genoss ihn 3 kurze Jahre. Dann dein Bruder, ist das in der Ordnung? Darf das sein so kleines Messer einen Mann umbringen kann, der wie ein Stier ist? Die Monate vergehen, Verzweiflung brennt mir in den Augen und quält mich bis unter die Haarspitzen. Willst du nicht aufhören? Nein, ich will nicht aufhören. Ich will nicht aufhören. Ich will nicht aufhören. Kann mir jemand deinen Vater wiedergeben und deinen Bruder? Und dann das Zuchthaus. Was ist ein Zuchthaus? Da essen sie, rauchen sie, da spielen sie Gitarre. Und aus meinen Toten wächst Unkraut. Die sind stumm, Staub. 2 Männer wie Granil. Und die Männer im Zuchthaus, frisch sähe die Berge. Soll ich sie etwa alle erschlagen? Nein. Könnte ich schweigen, wenn ich dich durch diese Tür gehen sehe? Ich möchte nicht, dass du ein Messer trägst. Ich möchte nicht, dass du aufs Feld gehst. Ich wünschte, du wärst eine Frau, dann würdest du jetzt nicht zum Flusse gehen und wir beide bestickten Säume und wollene Hühnchen. Und wenn ich dich in die Weinberge mitnehme, Mutter? Was hat eine Alte in den Weinbergen zu suchen? Alte, liebe Alte! Alte, liebe Alte! Alte, liebe Alte! Dein Vater nahm mich mit. Dein Großvater ließ an jeder Ecke ein Kind. Das gefällt mir. Und ich, Mutter? Du, was? Muss ich es dir noch einmal sagen? Ach so. Hältst du es für schlecht? Nein. Also? Ich weiß es selbst nicht. So plötzlich überkommt es mich immer. Das Mädchen ist gut, nicht wahr? Anständig, fleißig. Und
Trotzdem, wenn ich von ihr spreche, empfinde ich etwas wie einen Steinwurf an die Stirn. Torheiten. Ich werde allein sein, nur du bist mir geblieben. Und ich leide, wenn du gehst. Aber du wirst doch zu uns ziehen, Mutter. Ich kann deinen Vater und deinen Bruder nicht verlassen. Ich muss jeden Morgen zu ihnen gehen. Und wenn ich fortziehe, könnte einer von den Phönix, von der Mörder, das sie sucht, sterben und an ihrer Seite beerdigt werden. Nein, nur das nicht. Niemals mit den Fingernägeln würde ich sie ausscharren und ich ganz allein würde sie gegen die Friedhofsmauern schmettern. Mutter, Mutter! Verzeih. Seit wann kennst du sie? Seit 3 Jahren. Ich habe bereits den Weinberg kaufen können. Seit 3 Jahren? Hatte sie früher nicht einen anderen Bräutigam? Ich weiß nicht. Ich glaube nicht. Die Mädchen müssen sich ihre Männer ansehen, bevor sie heiraten. Ich habe niemand angesehen. Ich habe deinen Vater angesehen. Und als sie ihn ermordeten, habe ich die Wand angesehen. Eine Frau, ein Mann. Und weiter nichts. Du weißt, dass meine Braut gut ist. Gewiss. Aber es tut mir leid, dass ich nicht weiß, wie ihre Mutter war. Aber warum das? Junge, wann soll ich für dich werben? Ist es dir Sonntag genehm? Gewiss. Ich werde ihr Ohrringe mitbringen. Und du kaufst Nein, ihr... das verstehst du besser. Du kaufst ihr durchbrochene Strümpfe. Und für dich 2 Anzüge. Ich habe nur noch dich. Morgen werde ich sie besuchen. Gewiss. Und vielleicht habt ihr viele Kinder. Der erste Junge ist für dich. Du wirst meine Braut sicher gern haben. Sicher. Ich gehe nun. So geht. Ich war beim Kaufmann und wollte dich einmal besuchen. Wir wohnen so weit. Ich bin seit 20 Jahren nicht mehr die Straße hinaufgegangen. Du hast es gut. Glaubst du? Wo ist dein Sohn? Ist soeben fortgegangen. Ach, er hat doch den Weinberg gekauft. Ja. Er hat Glück gehabt. Und nun wird er heiraten. Höre. Nun? Du kennst die Braut meines Sohnes? Ein braves Mädchen. Gewiss, aber ich... Ja, aber, niemand kennt sie genau. Sie lebt mit ihrem Vater, ganz allein, sehr weit, drüben, 10 Meilen vom nächsten Haus. Oh, die ist gut, an Einsamkeit gewöhnt. Man hat mir gesagt, das Mädchen sei schon einmal vor Jahren verlobt gewesen. Die war damals etwa 15 Jahre alt. Er heiratete vor 2 Jahren eine ihrer Cousinen. Übrigens erinnert sich niemand mehr daran. Und warum erinnerst du dich? Du stellst Fragen. Jeder möchte wissen, wo ihn der Schuh drückt.
Wer war denn der Bräutigam? Leonardo. Was für ein Leonardo? Leonardo. Felix. Felix! Welche Schuld trifft Leonardo? Er war erst 8 Jahre alt, als das damals geschah. Das ist wahr. Aber ich höre Felix unausergangene Steig wieder auf. Und ich muss ausspeien, um dich zu morden. Beherrsche dich. Was soll das? Nichts. Aber du wirst verstehen. Widersetze dich nicht dem Glück deines Sohnes. Sag ihm nichts. Du bist alt, ich auch. Wir müssen schweigen. Ich werde ihm nichts sagen. Nichts. Diese Dinge. Ich muss gehen. Meine Leute kommen bald vom Feld. Ein heißer Tag. Die Kinder, die den Schnittern das Wasser brachten, waren ganz braun gebrannt. Leb wohl. Leb wohl. Sonst wird der Falbe nicht rief.
der Farbe noch weinen. Von Wunden gerötet, die Meere von Reif überfroren, einen silbernen Dolch in den Augen, so lief er hinab zum Flusse. Ach, er lief zum Flusse, das Blut entströmte ihn stärker, als das Wasser die Auen durcheilt. Schlafe, Nelkelein, dem Kind besser? Es schläft schon. Gestern war ihm nicht wohl, es hat nachts geweint. Heute ist es wie eine Dolie. Und du, warst du beim Hufschmied? Da komme ich her. Ich verstehe das nicht. Seit 2 Monaten lasse ich das Pferd immer wieder beschlagen. Aber fortwährend verliert es seine Hufeisen. Reitest du es nicht zu viel? Nein, gar nicht. Gestern sagten mir die Nachbarinnen, sie hätten dich am Ende der Ebene gesehen. Ich war erstaunt. Bist du dort gewesen? Nein, was hätte ich wohl in dem Hütlein zu tun? Das sagte ich mir auch, aber das Pferd riefte von Spaß. Hast du das gesehen? Nein! Meine Mutter! Ist sie mein Kind? Ja!
Willst eine Limonade? Mit recht kaltem Wasser. Sag, wer macht mit dem Pferde Wettrennen? Es liegt unten mit aufgerissenen Augen, als käme das Ende der Welt. Ich! Entschuldige, es ist deines. Meinetwegen krepiert es. Die Limonade, ist sie kalt genug? Ja! Weißt du, dass man um die Hand meiner Cousine anhalten wird? Wann? Morgen. Die Hochzeit soll in einem Monat sein. Man sagt, seine Mutter war mit dieser Heirat nicht ganz einverstanden. Vielleicht hat sie recht. Man muss sich vor ihr in Acht nehmen. Es missfällt mir, dass ihr schlecht von einem anständigen Mädchen spricht. Aber er sagt es doch, weil er sie kennt. Weißt du nicht, dass sie 3 Jahre lang seine Braut war? Aber ich gab sie auf. Lass das. Wir wollen zum Kind gehen. Frau! Was gibt es? Der Bräutigam war im Laden und hat das Beste gekauft, das da war. Allein? Nein, mit seiner Mutter. Ernst! Was fällt dir ein? Entschuldigen Sie. Musst du dich mit den Leuten überwerfen? Ich habe dich nicht um deine Meinung gebeten. Auch recht. Was fehlt dir? Was spurt dir im Kopf? Lass mich nicht so allein. Sei still! Und es mir sagen. Schweig! Wohin gehst du, Liebster? Willst du schweigen? Ruhig, das Kind. Die Füße von Wunden gerötet, die Mähne von Reif überfroren, einen silbernen Dolch in den Augen. Hinab zum Flusse, ach, wie er rief zum Flusse, das Blut entströmte ihm stärker, als das Wasser die Augen durchheilte. Schlafe, Nelkelein, schlafe. Jetzt wird der Fall betrinken. Denn jetzt wird der Fall beweinen. Träume, Kindchen, träume. Ach,
her, du das Wasser verschmähtest. Meine Klausen und lauf wie die Berge durch geraumte Täler. Ach, schneeiger Schmerz, Feinde des dämmernden Morgens. Mein Kindchen schläft ein. Mein Kindchen ruht aus. Schlafe, Nelklein, schlafe. Schlafe, Röslein, schlaf ein. Sonst wird der Falbe nicht trinken. Sonst wird der Falbe noch weinen. Bitte setzen. Hast du die Uhr? Ja. Wir müssen zeitig zurück, wie weit diese Leute wohnen. Aber das Land ist gut. Gut, aber zu einsam. 4 Stunden Weg und kein Haus und kein Baum. Das ist das Ödland. Dein Vater hätte es mit Bäumen bedeckt. Ohne Wasser? Er hätte es gesucht. Sie wird sich gerade ankleiden. Einen langen Weg gehabt? 4 Stunden. Dann seid ihr über den langen Weg gekommen. Ich bin schon zu alt, um dem Flussbett zu folgen. Sie wird müde davon. Du weißt, warum ich komme? Ja. Nun? Sie haben es schon miteinander besprochen?
Mein Sohn ist wer und kann was. Meine Tochter auch. Sie backt das Brot um 3 Uhr, wenn der Morgenstern noch leuchtet. Sie schwatzt nie. Sie ist sanft und weich wie Wolle, stickt alle Arten von Stickereien und kann einen Hanfstrick mit den Zähnen durchbeißen. Gott segne ihr Heim. Gott segne es. Wann soll die Hochzeit sein? Nächsten Donnerstag. Das Brautpaar und wir fahren im Wagen zur Kirche, die sehr weit entfernt ist. Und die Gäste nehmen ihre Gefährte und Pferde. Einverstanden. Sage ihr, dass sie jetzt kommen kann. Ich hoffe sehr, dass sie dir gefällt. Für alles andere eine 2 Ellen dicke Wand. Ich werde Wort zu halten wissen. Hier hast du ein paar Geschenke. Danke. Nehmen wir nichts zu uns? Ich nicht. Und du? Ich ja. Wein? Er trinkt nicht. Umso besser. Ich komme morgen. Wann? Um 5. Ich erwarte dich. Wenn ich von dir gehe, fühle ich einen heftigen Riss und etwas wie einen Knoten in der Kehle. Wenn du mein Mann bist, wirst du ihn nicht mehr spüren. Das denke ich auch. Gehen wir. Die Sonne wartet nicht. Sind wir nun einig? Vollkommen. Leb wohl. Gehen Sie mit Gott. Leb wohl, Tochter. Ich begleite euch einige Schritte. Ich kann es kaum erwarten, die Geschenke zu sehen. Ach, zeige sie mir doch, Kindchen! Nein! Was soll jeder kommen? Wer war es? Leonardo! Das ist
ich kämmen. Man steht drinnen vor Hitze. In dieser Gegend wird es nicht einmal in der Morgendämmerung kühler. Meine Mutter stammt aus einer Gegend, in der es viele Bäume gab, aus einer fruchtbaren Gegend, und wohl sie gewiss nötigt. Sie verkümmerte hier, Schicksal, wir alle verzehren uns hier. Die Wände sind Brandstifter. Ah, weiß nicht zu sehen. Wo diese Locke Bässe legen, wie schön du bist. Kämm weiter. Glücklicher, du wirst einen Mann umarmen. Du wirst ihn küssen, sein Gewicht fühlen. Und das Schönste ist, wenn du erwachst und ihn an deiner Seite fühlst, und wenn sein Atem deine Schultern streift, wie Nachtigallen Federchen. Willst du mich schweigen? Aber Kindchen, was ist eine Hochzeit? Das ist eine Hochzeit und weiter nichts. Süßigkeiten, Blumen, Sträuße, nein, ein leuchtendes Bett. Ein Mann und eine Frau. Das darf man nicht sagen. Das ist etwas anderes, aber es ist sehr fröhlich, sehr, sehr. Nur das ist bitter. Was fehlt dir? Lass mich. Das sind nicht die Stunden, um traurig zu sein. Nimm den Kranz. Mädchen, was schon hast du mal mit dir zu retten, wenn du den Kranz hochhebst? Komm hoch, willst du nicht heiraten? Sag es, noch ist es Zeit. Mädchen, sag es, du lebst ein Kranz. Ich lebe. Was muss ich tun? Ich habe es mir gelohnt. Ich werde dir den Kranz aufsetzen. Schnell, Sie müssen mein Tod nicht. Sie haben wenigstens 2 Stunden zu gehen. Die Brote machen und kommen mit dem Hochzeit und redet mit der Seele dein Kranz. Geh und auch mit dem Stamm des fehlenden Todes und auch mit dem Stamm. Öffne die ersten Gäste. Du! Ich! Als Erster? Bin ich nicht eingeladen? Doch. Deshalb bin ich auch hier. Und deine Frau? Ich kam zu Pferd. Sie kommt zu Fuß. Hast du niemand getroffen? Ich ritt an ihnen vorbei. Du wirst das Pferd zu Tode hetzen! Wenn es stirbt, ist es tot. Setz dich. Ich bin als Einzige auf. Und die Braut? Werde ich jetzt ankleiden. Sie wird glücklich sein. Und dein Söhnchen? Wer? Dein Sohn! Ach so. Bringt sie ihn mit? Nein! Die Braut erwache am Morgen der Hochzeit. Die Leute, sie sind noch weit. Die Braut wird einen großen Kranz tragen, nicht wahr? Er sollte nicht zu groß sein. Ein kleiner würde ihr besser stehen. Hat der Bräutigam den Orangenblütenzweig gebracht, den sie an die Brust heften muss? Er hat ihn gebracht. Kann dir das nicht gleichgültig sein? Warum fragst du, ob er mir den Zweig gebracht hat? Hast du Hintergedanken? Nein, was für Hintergedanken sollte ich haben? Du kennst mich, du weißt, dass ich keine Hintergedanken habe. Aber sag mir das, was bin ich für dich gewesen? Öffne dein Gedächtnis.
frisch es auf. Aber zwei Rinder und eine ärmliche Hütte ist so wenig, das ist der Stachel. Wozu kommst du? Zu deiner Hochzeit. Zusammengezogen mit deinen beiden Händen. Mich kann man umbringen, aber nicht bespeien. Und das Geld, das so glänzt, mein Bein. Ich will sprechen, ich habe heißes Blut und will nicht, dass man meine Stimme auf allen diesen Hügeln hört. Wie will auch das sein? Könnte nicht weiterreden, du hast nichts Vergangenes auszugraben. Sie hat recht, ich dürfte nicht einmal mit ihr sprechen, aber es erhitzt mir das Blut, musst du und kommst du mich anzustarren. Und so hinge ich nach den orangen Blüten zu fragen. Und erwarte deine Frau am Tor. Können wir nicht miteinander sprechen? Nein! Ihr könnt nicht. Nach meiner Hochzeit habe ich Tag und Nacht über die Schuld nachgedacht. Und jedes Mal scheint eine neue. Mit Bänden, die stinken von Granaten.
morgen der Hochzeit. Am Morgen der Hochzeit bist du die Schönste wie die Frau eines Wochen. Blume der Berge, die auf das Klaus und der schöne Edith. Sie kommt mit den Stieren den Schatz zu holen. Versöhnung. Ich verzeihe nicht, aber ich beherrsche mich. Es macht mir Freude, dich im Kranze zu sehen. Wir wollen sofort zur Kirche fahren. Eilt es dir so sehr? Ja. Ich will deine Frau werden. Allein mit dir bleiben. Und nur deine Stimme hören. Und nur deine Augen sehen. Umarme mich so fest, dass ich mich nicht von dir lösen könnte. Selbst wenn mich meine tote Mutter riefe. Meine Arme sind stark. Ich werde dich 40 Jahre umarmen. Immer. Auf zu den Pferden und Wagen. Die Sonne ist schon aufgegangen. Seid vorsichtig, damit uns kein Unheil trifft. Schweigen! Aber ich habe ein Kind und ein anderes kommt
es geht weiter. Und ich will nicht fort von hier. Familie. Er stammt von seinem Urgroßvater, der mit Morden begann und sich in diesem elenden Gezücht verewigt. Messerstecher und Leute mit tückischem Lächeln. Lass ihn. Lass ihn? Wir müssen schweigen,
nachher reden die Leute. Heute solltest du nicht daran denken. Wenn das Gespräch darauf kommt, muss ich davon sprechen. Und heute mehr denn je. Denn von heute ab bin ich allein. In der Hoffnung auf Gesellschaft? Das ist mein Lieblingswunsch. Die Enkel. Ich wünsche ihnen viele. Die Äcker brauchen ungedungene Arme. Mein Sohn wird sie stark umarmen. Mein Sohn ist aus gutem Samen. Sein Vater hätte mit mir viele Kinder haben können. Ich wünschte, es wäre Angelegenheit eines Tages und sie hätten sofort zwei oder drei Männer. Aber es ist nicht so. Es dauert lange, darum ist es so grauenvoll. Das Blut eines Sohnes über den Boden vergossen zu sehen. Eine Quelle, die eine Minute fließt und uns Jahre gekostet hat. Als ich zu meinem Sohn flog, lag er mitten auf der Straße. Ich nutzte meine Hände in seinem Blut und leckte sie mit der Zunge ab. Denn es war mein Blut. Du weißt nicht, was das heißt. Ich hätte diese blutgetränkte Erde in eine Monstranz aus Kristall und Topaz einschließen mögen. Du musst nun warten. Meine Tochter ist breit und dein Sohn ist stark. Ich werde warten. Stell die Gläser mit Wein zurück. Ich habe sie schon bereitgestellt. Möge alles zum Guten ausschlagen. Danke. Gibt es ein großes Fest? Kein großes. Die Leute können sich nicht lange aufhalten. Da sind sie! Noch nie habe ich so viele Gäste auf einer Hochzeit gesehen. Nein, noch nie. Es war prächtig. Ganze Familien sind gekommen. Leute, die sonst nicht vor die Tür gehen. Dein Vater säte viel und du erntest jetzt. Es waren Verwandte da, die ich nicht kannte. Die von der Küste. Sie erschraken vor den Pferden. Schwer, aber es darf dich nicht bedrücken. Leicht wie der Taube soll dir sein. Bleiben Sie über Nacht? Nein, mein Haus ist vereinsamt. Sie sollten hier bleiben. Sieh dir diesen Tanz an. Es sind Tänzer aus der Küstengegend. Die Vettern meines Mannes, wie wenn Steine tanzen. Es freut mich, Sie zu sehen. Welche Wandlung für unser Haus. Haben dir die Orangenblüten gefallen? Ja. Sie sind ganz aus Wachs und halten ewig. Es wäre schön gewesen, wenn du sie am ganzen Kleid getragen hättest. Das ist nicht nötig. Wir wollen hier die Nadeln abnehmen. Ich komme sofort zurück. Ich werde glücklich mit meiner Cousine. Dessen bin ich sicher. Ihr beide hier. Nie fortgehen! Das Haus bauen! Ach, ich wünschte, ich könnte auch weit weg leben.
Leonardo. Er wird zwischen den Gästen sein. Ich will ihn suchen. Ein schönes Fest. Tanzt du nicht? Es holt mich niemand. Warum nicht? Du tanzt sicher besser als die anderen. Wo ist die Frau? Sie nimmt sich den Kopfputz ab. Hören, da ihr kaum schlafen werdet, habe ich euch für die Nacht Schinken und ein paar Becher alten Weines bereitgestellt. Und im Wandschrank, falls ihr das braucht. Nachts esse ich nichts. Wenn nicht du, dann die Braut. Trink mit uns. Ich warte auf die Braut. Du hast sie in der Morgendämmerung. Da ist es am schönsten. Komm, nur ein Glas. Also trinken wir. Es wäre alles zu Ende. Die Braut fühlt sich angegriffen. Was ist ihr, Kind? Mir ist, wie wenn ich einen Schlag in die Schläfe erhalten hätte. Eine Braut hier vom Berg kann nicht stark sein. Du bist der Einzige, der sie heilen kann. Denn sie ist dein. Wir wollen ein wenig tanzen. Nein. Ich möchte mich einen Augenblick hinlegen. Ich will die Gesellschaft lassen. Nein, niemals. Während all diese Leute da sind, was würden sie dazu sagen? Lass mich Atem schöpfen. Wie du willst. Aber sei diese Nacht nicht so. In der Nacht wird mir wohler sein. Das hoffe ich sehr. Mein Sohn! Wo warst du? Mitten in diesem Lärm. Bist du glücklich? Ja. Und deine Frau? Ruht aus. Ein böser Tag für Bräute. Ein böser Tag? Der einzig Gute. Für mich war er wie eine Erbschaft. Er ist das Umflügen des Feldes, das Pflanzen neuer Bäume. Willst du schon gehen? Ja. Ich muss in meinem Hause sein. Allein? Nicht allein. Mein Kopf ist voll von Dingen, von Menschen und von Kämpfen. Aber Kämpfe, die keine Kämpfe mehr sind. Solange wir leben, kämpfen wir. Ich werde dir immer gehorchen. Wo ist meine Tochter? Drinnen! Das Brautpaar soll kommen! Wir wollen den Wendereigen tanzen! Du sollst ihn führen! Ja. Da ist sie nicht. Nicht? Sie wird auf der Terrasse sein. Ich werde nachsehen. Sie fangen schon an. Da ist sie nicht. Nicht? Ja, wo kann sie sein? Wo ist sie?
Das wissen wir nicht. Ist sie nicht beim Tanz? Nein, man kann sich sie nicht. Es sind doch viele Leute da, seht doch nach! Ich habe schon nachgesehen! Nichts! Nirgends! Ja, wo ist sie? Was heißt das? Wo ist deine Tochter? Sie sind geflohen! Entflohen! Sie und Leonardo! Zu Pferd! Umschlungen und verschwunden wie eine Erscheinung! Nein! Meine Tochter! Nein! Deine Tochter! Du Sprössling einer schlechten Mutter! Und er auch! Aber sie ist schon die Frau meines Sohnes! Ihnen nach, wer hat ein Pferd? Wer hat ein Pferd jetzt? Jetzt ein Pferd! Ich gebe ihm alles! Meine Augen! Meine Zunge! Vorwärts, ihnen nach! Nicht. Diese Simpe mordet schnell und gut. Doch lauf, ich bleibe hinter dir. Es kann nicht sein, vielleicht hat sie sich in die Zisterne gestürzt. Ins Wasser stürzen sich nur die Ehrbaren, die Keuschen, die nicht. Aber sie ist meinem Sohn schon angetraut. Hier gibt es zwei Parteien, meine Familie und deine. Helft meinem Sohn! Er hat Freunde, seine Vettern von der Küste und alle, die aus dem Inneren des Landes kamen, hinaus! Mit allen Wegen, du mit den deinen, ich mit den meinen. Wieder ist sie da, die Stunde, da. Thank you.
man sie gefunden? Nein, man sucht sie überall. Und man wird sie finden. Psst! Was gibt es? Es ist, wie wenn sie auf allen Wegen zugleich kämen. Wenn der Mond aufgeht, wird man sie sehen. Sie sollten von ihnen ablassen. Die Welt ist groß. Alle können in ihr leben. Aber man wird sie töten. Man soll der Neigung folgen. Sie taten recht zu fliehen. Sie täuschten einander. Aber das Blut siegte. Das Blut. Man muss dem Weg des Blutes folgen. Aber Blut, das ins Licht zieht, trinkt die Erde. Besser verblutet und tot, als lebendigen Blutes verfault. Still. Hörst du etwas? Ich höre die Grillen, die Frösche und das Lauern der Nacht. Aber das Pferd hört man nicht. Nein. Jetzt wird er sie umfangen. Ihr Leib war für ihn und sein Leib für sie. Man sucht sie und wird sie umbringen. Aber die Ströme ihres Blutes werden schon zusammengeflossen sein. Und sie sind wie leere Krüge, wie trockene Flussbetten. Es ist sehr wolkig. Vielleicht scheint heute der Mond nicht. Der Bräutigam wird sie mit oder ohne Mond finden. Ich sah ihn abreiten wie ein rasender Stern. Aschgraues Gesicht. Er verkörperte das Schicksal seiner Familie. Seiner Familie, der in der Straßenmitte Erschlagenen. Eben das. Glaubst du, sie werden durchbrechen? Schwerlich. Es gibt Messer und Büchsen auf 10 Meilen in der Runde. Er reitet ein gutes Pferd. Aber mit einer Frau. Kommt. Ein Baum mit 40 Ästen. Wir werden ihn bald gefällt haben. Der Mond. Wir wollen uns beeilen. Ach, leuchtender Mond. Mond der großen Blätter. Erfüll mit Jasminen das Blut. Ach, einsamer Mond. Mond der grünen Blätter. Silber im Antlitz der Braut. Ach, grausamer Mond, lass dunkle Zweige der Liebe. Nacht sich doch röten,
wo die Binsen, die an dem breiten Fuß des Windes sich schmiegen. Kein Schatten soll fein, keine Zuflucht. Entkommen sollen sie nicht. In meine Menschenbrust brech ich ein und verhülle mich tief in der Wärme. Ich öffne ein glühendes Herz, das durch die Berge meines Leibs sich ergießt. Lass mich hinein, ach, lass mich! Ich will keine schützenden Schatten. Überall leuchtet mein Strahl und über die dunklen Stämme krieche mein heller Schein, damit meine Wangen mit Blut in dieser Nacht sich noch röten und die Binsen, die an dem breiten Fuß des Windes sich schmiegen, wird sich verbergen. Heraus! Nein, sie entkommen mir nicht mit Diamanten, die verbrennen, will ich das Meer überschütten. Jetzt entweicht der Mond. Hier gibt es kein Entkommen mehr. Hier nicht. Des Flusses und der Bäume düsteres Rauschen erstickt schnell den zerfetzten Flug der Schreie. Hier muss es sein. Und bald, ich bin ermüdet. Die Truhen öffnen sich. Und weiße Federn erwarten auf dem Boden des Alkovens die schweren Leiber mit zerstochenem Halse. Kein Vogel wache, und die Brise schlage die Seufzer in die Falten ihres Rockes und flieh mit ihnen durch die schwarzen Kronen oder begrabe sie im weichen Lehm. Dieser Mond! Sie kommen hierher. Ich werde die Steine beleuchten. Was willst du noch? Nichts. Der Wind wirbelt heftiger. Wirf Licht auf die Weste, damit sich die Knöpfe voneinander abheben, die Messer ihren Weg an ihnen vorbeifinden. Da sollen sie langsam vergehen. Schreiten lassen. Still! Da kommen sie. Beeile dich. Viel Licht. Hast du verstanden? Die
werden entkommen nicht können. Nein, eben noch habe ich den Galopp gehört. Vielleicht war es ein anderes Pferd. Hör! Es gibt nur ein Pferd auf dieser Welt, dieses, verstehst du? Wenn du mir folgst, so folge mir schweigend. Ich möchte... Schweig! Hier finde ich sie hier. Siehst du diesen Arm? Das ist nicht mein Arm. Das ist der Arm meines Vaters und meines Bruders und aller unserer Toten. Und er hat eine solche Kraft, dass er einen Baum mit der Wurzel ausreißen kann, wenn er will. Komm schnell! Denn ich fühle ja die Zähne der meinen so tief eingegraben, dass es mir nicht möglich ist, ruhig zu atmen. Hast du gehört? Geh dort hin und schau nach. Das ist eine Jagd. Eine Jagd! Die höchste, die man machen kann! Was willst du? Mich friert. Wohin gehst du? Dorthin. Weit weg. Woher kommst du? Dorther. Weit her. Hast du einen Mann und eine Frau auf einem Pferd vorbeireiten sehen? Warte. Ein schöner Bursche. Aber viel schöner, wenn er entschlafen wäre. Sprich, antworte, hast du sie gesehen? Warte. Welch breite Schultern! Wie gefiele es dir, dich auf ihnen auszustrecken, statt auf den Sohlen deiner Füße zu gehen, die so klein sind? Ich frage dich, ob du sie gesehen hast. Sind sie hier vorbeigeritten? Nein. Kommen vom Hügel herab. Hörst du sie nicht? Nein. Kennst du den Weg nicht? Ich werde gehen. So oder so. Ich werde dich begleiten. Ich kenne diese Gegend. Auf denn wohin? Dorthin. Wandernder Tod, Tod der großen Blätter. Lass geschlossen den Springborn des Bluts. Ach, einsamer Tod, Tod der trockenen Blätter. Bedeck nicht die Hochzeit mit Blüten. Ach, grausamer trauriger Tod, lass das grüne Zweige der Liebe. Wir stiegen zuerst im
Haus die Treppe raus. Es ist wohl! Die Ziegen, wer zeugte das Pferd? Meine Spuren, wer schnallte sie an? Ich schnalle die Spuren mir an. Doch kann ich, wenn ich den Ziegen mit diesem Glied einzieht, das Blut an Zeugen zerreißen und das Wurm mir alle in dir. Ich liebe dich. Geh! Den Dolch in der Brust dir, so lieb ich dich und mein Bardo und bestreite die Rinde mit Dolchen. Ich ist Feuer, oh, brennt mir das Herz. Feuer verbrennt mir das Herz. Wollte vergessen und baute eine Steinmauer zwischen die Häuser, so war es, erinnerst du dich? Und wenn ich von Weitem dich sah, dann warf ich mir Sand in die Augen. Doch trabte das Pferd, wenn ich ausritt, zum Tor deines Hauses. Mit silbernen Nadeln zerfüllt in meinem Blut und es treibte mich glühend von einem Leib und meinem. Nicht meine ist die Schuld, sie ist die Schuld an der losischen Erde, des Geruchs einer Zöpfe und Brüste. Teilen Tisch und Bett. Doch keine Sekunde möchte ich von dir getrennt sein, denn du ziehst mich dir nach und ich komme. Du befiehlst mir, kehr um, doch ich fliege dir nach durch die Lüfte wie Zasern. Ich verließ einen mutigen Mann. Ich verließ eine ganze Familie auf der Hochzeit schon bräutlich gekrönt. Thank you.
Meute, die uns jetzt folgt, niemals jagt. Wo ich dich anschauen kann. Vermarkt mich zum Markt. Ich verließe dich auch, hätt ich schon überdeckt, doch glaub ich, freue dich, auch du warst so ein Schied. Silberne Nägel des Mondes heften uns Hüfte an Lände. Hörst du? Sie kommen. Signor! Gerecht ist, dass ich hier sterbe. Die Füße im Wasser und Dornen im Haupt. Schweig. Die Blätter beweint mich. Sie kommen. Verworfenes Weib und Jungfrau. Sie kommen. Fliehe. Schweig still, sonst hören sie uns. Geh voran. Geh. Gehen wir. Vereint. Ein. Und wenn sie uns trennen, so trennen sie tot mich von dir. Was ist wohl geschehen, dass mir
sagten schon nein. Oh, ich war nicht dort. Kneifchen, Kneifchen, was willst du wohl sagen? Allein, ohne Sprache, Karmesin, roter Bräutigam, ich sah sie an stummem Ufer gestreckt. Fähnchen, bricht alles hinher, ich höre sie kommen, mit Schlamm überdeckt, liegende Leiber, Elfenbeintücher. Kommen sie schon? Wissen wir nicht. Wie war die Hochzeit? Was erzählt ihr davon? Nichts. Ich möchte zurückgehen, um alles zu wissen. Du gehst nach Haus, einsam und tapfer bleibst du im Haus. Bei Trau und Weine, bei geschlossener Tür, nicht lebend, nicht tot. Wir vernageln die Fenster, Regen und Nacht über bitteres Gras. Was ist wohl geschehen? Nichts von Bedeutung, vors Gesicht einen Schleier. Ein Aschenkreuz streu auf die Stelle im Bett, wo sein Kopfkissen lag. Mädchen, ein Stückchen Baum. Weil du seufzt, geh weg, Kind! Ich könnte deine Augen verlangen. Eine Wolke von Vögeln folgt mir. Willst du ein? Ich will fortgehen! Nimm es ihr nicht übel! Kennst du den Weg durch das Flussbett? Von da kam ich. Darf ich dich etwas fragen? Ich sehe sie schon. Sie kommen bald hierher. Zwei Katarakte im Geröll verronnen. Zwei Männer unterm Huf des Falben. Still, tot, in der Schönheit der azurnen Nacht. Gestorben! Schweig, Alte, schweig! Die Augen sind zu früh gebrochene Blüten. Die Zähne sind zwei Handvoll harschen Schnees. Sie fielen beide, doch die Braut kehrt heim. Kleider und Haar vom roten Blute rot. Sie wiegen stumm sich unter ihren Tüchern, auf breiten, starken Schultern große Burschen. Schmutziger Sand bedeckte das lautere Gold. Schmutziger Sand auf lautestem Schmutziger Gold. Schmutziger Sand auf lautestem Gold. Und
Hause will ich keine klagen. Eure Tränen sind Tränen der Augen, nichts weiter. Aber meine kommen, wenn ich allein bin, aus meinen Fußsohlen, aus meinen Wurzeln, und die sind heißer als mein Blut. Komm zu mir, bleib hier nicht allein. Hier will ich sein und ruhig. Alle sind tot. Jetzt will ich Mitternacht schlafen, schlafen. Mein Traum wird eine Karte, Elfenbeintaube, die Kamelien ausreift zum Friedhof trägt. Heul, heul, nicht Friedhof, nicht Friedhof, Irrtbett, Bett, das ihren Schlaf betreut und zum Himmel vom Gesicht. Wir müssen schreckliche Tage überstehen. Ich will niemand sehen. Die Erde und ich, mein Schmerz und ich und diese vier Wände. Komm zu mir, bleib hier nicht allein. Ich muss gefasst sein. Sie sollen mich nicht so armselig sehen. frage ich, wer das ist, denn ich darf sie nicht erkennen, um mir nicht die Zähne in den Hals zu schlagen. Siehst du sie nicht? Sie ist hier. Sie weint und ich reiße ihr nicht die Augen aus. Ich begreife mich nicht. Und ihre Ehre! Wo ist ihre Ehre? Um Gottes Willen! Ich bin gekommen, dass sie mich umbringe und zu ihnen trage. Nicht mit den Händen, mit einem Schürhaken, mit einer Sichel, mit aller Kraft, bis sie an meinen Knochen zerbrechen. Lasse. Denn sie soll wissen, dass ich rein bin, dass ich unsrig werde. Das Ruf verscharrt, ohne dass ein Mann sich jemals ihm übersehen Glanz an meiner Brust gespiegelt hat. Schweige, was bedeutet mir das? Wenn ich ihm folgte, war er nicht
mit einem Sohn, der wie ein kühles Bächlein war. Aber der andere schickte mir Hunderte von Vögeln und der Schlag ihrer Flügel hieß mich stehen bleiben. Ich habe es nicht gewollt, hörst du, ich wollte nicht, hörst du, ich wollte nicht. Mein Sohn war mein Wunsch und ich habe ihn nicht betrogen. Aber der arme Sohn riss mich zu sich, den Mann ist verloren. Ich stehe sie zu und er hätte mich immer nachgeschleift. Und wenn ich alt geworden bin und all die Söhne deines Sohnes mich an ihn hören festgehalten hätten. Sie hat keine Schuld. Ich habe keine Schuld. Wer hat sie denn? Ein schwaches, zartes, schlafloses Weib, das eine Brautkrone wegwirft um ein Stück von einem Bett, das eine andere angewärmt hat. Schweige! Schweige! Breche dich an mir. Hier bin ich. Sieh meinen weichen Hals. Er macht dir weniger Arbeit, als eine Dahlie deines Gartens zu schneiden. Aber das nicht! Keusch bin ich! Keusch wie ein eben geborenes Kind und stark, um es dir zu beweisen! Fache die Kohlen an! Die Hände ins Feuer, du für deinen Sohn, nicht für meinen Leib. Du wirst sie zuerst zurückziehen. Was kümmert mich deine Keuschheit? Was dein Tod? Was überhaupt? Gebenedeit sei das Korn, denn meine Söhne liegen unter ihm. Gebenedeit sei der Regen, denn er netzt das Antlitz der Toten. Gebenedeit sei Gott, denn er eint in gemeinsame Weine, doch an der Tür. Er war ein stattlicher Leiter. Jetzt ist er ein schmelzender Schnee. Er jagte durch Feste und Berge. Und durch die Arme der Frau kommen. Das Kreuz. Süße Nägel, süßes Kreuz, süßer Name Jesus Christ. Süße Nägel, süßes Kreuz, liebe mich hier wie das Kreuz.
zwischen 3 und 4 erschlagen sich beide Männer für Liebe. Mit einem Messer, mit einem winzigen Messer, das eine Hand kaum festhalten kann. Doch das listig das Fleisch überrascht und hindurchdreht. Und dort er stillsteht, wo die dunkle Heime wurzelnde Schreie. Ein Messer, ein winziges Messer, das eine Hand kaum festhalten kann. Fisch ohne Schuppen, Fisch ohne Fluss, damit eines Tages der vorher bestimmt war zwischen 3 und 4 durch dieses winzige Messer 2 kraftvolle Männer mit wachsbleichen Lippen sterben.